Hallo zusammen, Exodus 19 da. Ich bin parat, um in den Nether zu gehen. Das reimt sich aus Versehen, also ich habe es nicht extra gemacht. Die Frage ist nur, wenn wir draussen oder drinnen ein Portal machen. Ich bin für drinnen. Problem ist, ich hätte gerne eine Wand, die 4 breit ist, weißt du? Das ist so ein bisschen. Ja, es geht leider nicht. Weil wenn ich es jetzt da will in die Mitte machen, das ist eben schön ungerade, das geht nicht. Die Probleme, die ich habe. He? Ja, whatever. Machen wir da. Ah, hört auf! Auf einmal werden so gross, ich check's nicht. Die haben mich schon mehrmals gekillt. Also, nicht jetzt da, aber mehrmals halt einfach. So. Wundert euch nicht, der Nether sieht in diesem Mod extrem farbig aus. Zuerst mal gedacht, au, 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 Augenkrebs. Aber ich finde es auf eine Art noch cool. Oh, Moment. Ich finde es auf eine Art noch cool. Das ist wirklich noch geil. Gib mir die noch bitte. Und vielleicht noch Color Cobblestone. Ich brauche gerade ein bisschen eine Schutzmauer. Weil der Nether ist gefährlich. Oder kann gefährlich sein. Mal schauen, wie der jetzt ist. Ob ich einen guten Ort herausgefunden habe, gerade bei einer Burg, das wäre ein Hammer. Okay. Lag. Gerade auf Soul Sand. Nicht die beste Lage, auch nicht die schlimmste. Ach, aber Lags habe ich. Oh, du. Wegen dem bin ich gerade gekommen, wegen dem Soul Sand. Grusige Geräusche. So. Das ist meine Schutzkammer, wo ich reinkomme. Früher oder später werde ich noch die Türen her tun. Und jetzt da einfach zumauern, dass nicht irgendwelches Gefleuch über in meine Welt kommt. Ihr seht, das sind Aschenblöcke. Ich weiss gar nicht mehr, gibt's jetzt also so schon Kohle? Nein. Irgendwie kann man aus denen noch Kohle machen. Glaub, ich bin nicht mehr sicher. Da drauf fange ich an brennen, wenn ich drauf stehe. Es hat dort so komische Lianen. Die könnt ihr auch ausgraben. Es ist dann normale Erde. So Wolkenblöcke hat's. Frag mich nicht, was das soll, oder was es soll darstellen. Das ist jetzt Sulfur Cloud. Und ich kann das also wirklich mitnehmen. 2×2. Aha. Au. Das sind eben die brennenden Blöcke. 2×2 gibt's Sulfur. Aha, cool, cool. Okay. Jetzt hat's irgendwo schon eine Burg, leider nicht. Au. Okay, jetzt schauen wir mal, ob ich schon irgendwo Ardite oder Kobalt finde. Der erste Blick grad nicht, das muss ich dann eben recht suchen, das Zeugs. Aber wäre der nächste Schritt für die richtigen Waffen. Klar, die Fackeln sind nicht wichtig im Nether und trotzdem sieht man besser damit. Es hat auch noch komische Pilze, die man allerdings nicht abbauen kann. Man kann auch einfach durchlaufen. Geht jetzt nicht. Kann man gumpe höher? Nein. Ah! Was ist das? Blue Glow Shroom. Keine Ahnung, was das soll. Au. Ah, Dornen, genau. Die machen einem auch weh, natürlich. Es macht einem ziemlich alles weh da rein. Ja. Oh, da sind Hunde. Schau, da ist so ein Höllenhund. Die kommen meistens in einem Rudel. Wo ist der andere? Da ist der andere. Stirb doch. Die droppen irgendwie die Zunge von einem Hund und einen Kopf. Keine Ahnung, für was ich das kann brauchen. Ich hatte mal 1000 Köpfe gehabt, etwa. Schau, der ist ein Imp. Dem sein Fleisch kann man zu Steak machen. Also, ja, ist dann einfach ganz grün und gruselig. Grabstein hat's. Die kann man auch mitnehmen, wenn man will. Das ist ein Phantom. Ist schon tot? Ich glaube, ja. So, bevor ich weiter vordringe, ich habe mich irgendwie schon verirrt, ich weiss nicht mehr, wo. Da. Möchte ich da einen Waypoint setzen, einfach, dass ich wieder zurückfinde. Und der Soul Sand nervt so fest. Okay, machen einen Waypoint. New Home. Gut. Das ist leider jetzt kaputt. Ich werde nicht mehr bringen. Nicht mehr können abbauen. Netherrack. Ah, ist das schön, normal können laufen. Dort ist Ardite. Das Gelbe. Da seht ihr, das ist recht selten. Was ist das dort? Ah, das ist da, glaub ich, das Fleisch. Es hat so Fleischblöcke. Ah! Super. Ich habe das Gefühl, ich sehe gut. Ah, Harvest Level Kobalt. Ja. Wir können es noch nicht abbauen. Wir haben zwar einen Diamantpickel, aber wir können es noch nicht abbauen. Ah, übrigens, dort vorne, ich habe einen neuen Hut, eine Krone. Ei! Dein Hut gefällt mir eben noch. Aber ich kill ihn jetzt nicht wegen dem. Was ist das dort? Höhlenhund, ja. Okay, also eigentlich habe ich ja das, für was wir gekommen sind. Alles andere holen wir später. Ja, ich würde sagen, wir gehen wieder. Ah nein, das ist ein Baum, der einfach verkehrt rumwächst. Geil. Habe ich erst jetzt geschnallt. Na komm, wir gehen jetzt noch da rasch durch. Da hinten bin ich, glaub ich, noch nicht gewesen. Dort links bin ich gewesen, aber einfach noch rasch einen Blick hinterher werfen. Ach, der scheiß Soul Sand. Pigman. Okay, ja. Ich gang wieder. Oh! Yes! Habe ich sie getötet? Nein. Schade. Ich zeige euch das, wenn ich wirklich mal eine Fledermaus so finde. Ew, nein. Das sind die grossen Sackfuck-Spinnen. Wow! Ja. That's it. Wo bin ich? Ah ja, ich habe noch keinen Spawnpunkt. Ah. Ah, ich laufe mal. Bis grad. So. Habe meine Sachen wieder. Es war recht risky gewesen und ich werde auch noch verfolgt. Aber ich glaube, da hinten. Eben, siehst du, ist zu gross zum da hinten. Es laggt einfach tierisch fest da hinten. Ich weiß nicht, wieso. Mega Lag Spikes. Heat Scar. Das sind, glaube ich, die, die nachher viele kleine daraus werden. Also ich sollte sie vielleicht nicht unbedingt zusammenschlagen. Aber ich will jetzt mal schauen, ob es wirklich die ist. Ja. Es tönt jetzt nach mehr Spinnen. He? Ja, es ist schon die. Also komm, wir können wieder zurück. Es bringt's nicht mehr. Bringt's nicht mehr zum da sein. Ich hoffe, es laggt nicht so fest, aber es ist meistens so, dass beim Transport von mir selber, also weißt du, wenn ich so hin und her gehe, dass es dann anfängt zu laggen. Ich schau mal, wie es ist jetzt. Sonst muss ich halt das ganze Spiel wieder mal neu starten. Das muss ich allein 2 Stunden, sag ich. Wenn ich allein jetzt spiele, ohne Aufnahme. Mit Aufnahme geht's schneller, dass es laggt. Hallo? Startet sich selber grad neu, hä? Ja. So, Game neu gestartet. Jetzt sollte alles wieder perfekt funktionieren. Nein, das natürlich nicht, aber weißt du, was ich meine. So, ein bisschen die wertvolleren Blöcke gehen da rein. Der halbe Dreck geht da rein. So. Mob-Drops. Sonstige Sachen. Grabstein. Zack. Wunderschön, hä? Ah, nein, es ist Sättle. Okay. Nein. So. Noch ganz husch, husch. Habe ich keine... Sorry, sorry, sorry. Ich brauche noch einen von denen. Ich möchte gerne noch meine Schaufel reparieren. So. Gut, was brauche ich für einen Slice and Splicer? Solarium. Gold und Soul Sand. Habe ich schon Gold gemacht? Ja. Jetzt brauche ich... Sorry, Alex, bin ich hure verwirrt. Jetzt machen wir Alloys Only. Weil jetzt fängt's nicht an, oder? Wenn jetzt das irgendwie falsch wäre, dann würde es... Ah, ich weiss doch auch nicht, was ich will sagen. Wenn es jetzt Eisen zu Stahl würde machen und du gehst Eisen rein, aber sagst Alloys Only, tut es nicht machen. Wenn ich jetzt Furnace Only hätte, dann würde es nur Stahl daraus geben und so weiter und so fort. Okay. Ich brauche noch ein Kupfer, den Rest sollte ich haben. Gut, das nehmen wir. Das Problem ist, ich glaube eben der Skeleton Skull, der geht nicht. Das Ding geht auch noch nicht. Das heisst, ich brauche auch noch ganz viel Eisen. Schau, wie viel Eisen habe ich eigentlich? Okay, noch gar nichts eigentlich. Also ich kann es grad vergessen. Ich habe erst 2 Eisenblöcke. Ich brauche viel mehr. Aber da wäre das erste Solarium. Das ist noch geil. Nehme ich das. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Machen wir uns das geschwind. 2, 3, 4. Gut. Jetzt brauchen wir noch... Wo ist es denn? 4, glaub ich. Au. Jetzt hat es schon wieder weggehört, ich double. Auch nochmal 4. Wie sieht's da aus? Nein, relativ wenig, aber es kommt. Bin nicht mehr sicher, ob so oder andersrum. Wahrscheinlich machen sie das genau falsch. Ja. So. Machine Chassis. Halt, ich gehe es da über. Dann bleibt es nämlich. Hast du schon 5? Nein. Zack, zack. 93, 97, okay. Wieso nimmt es da ab? Ah nein, jetzt gibt es wieder dazu. Ja, ist gut. Das hat mich recht verwirrt. Und jetzt nimmt es mir eben Wunder, brauche ich wirklich... Halt. Fehlt noch irgendetwas? Ja, natürlich, die zwei Werkzeuge, die ich gemacht habe. Also, ich habe gewusst, irgendetwas ist noch. Links ist die Axt, rechts ist die Schere. Ja, ah! Nein, es geht. Cool. Da setze ich für den Moment oben drauf. Ja, müssen wir nochmal eins machen. Also ich brauche nochmal eins, 5. Gut, Slice and Splicer ist aktiviert. Für was brauche ich den schon wieder? Ah ja, genau. Spawner, und zwar... Soul Vial. Was ist denn das? Powered Spawner Enderman. Also für das Electrical Steel. Oh. Wie mache ich den? Pulverisierte Kohle, Silikon. Ah ja, genau. Für das müssen wir mal Sand noch da rein tun. Das gibt jetzt Silikon, glaub. Ja. Kohle. Nein, jetzt ist gleich einer rausgekommen. Ach Mann. Egal, ist nicht so wichtig. 2, 1 und go. Ah, kommt nochmal einer, gut. Ich tue einfach mal ganz viel Kohle dingeln. Ah, die Hälfte langt. Machen wir so. 20. Gut, wo bin ich gsi? Chicken. Nein, ich will kein Chicken. Ich will den. Eben, Electrical Steel bin ich dran. Machine Chassis, da ist, ja, das ist gut. Sea Logic. Ich brauche einen Zombie-Kopf. Für das wiederum brauche ich ein gutes Schwert, das kann köpfen. Das haben wir gesehen. Ist das da drin gewesen? Und zwar ist das gewesen der Cleaver. Für das wiederum brauchen wir mehr Eisen. Und das wiederum führt dazu, dass ich erst das nächste Mal wieder weitermache, wenn ich ganz viel Eisen gefarmt habe, dass wir uns das können leisten zum machen. Ja, so ist es. Ah, das gibt auch wieder Sulfur. Geil. So. Ah ja, Furnace only. Gut. Ah, 2x2 Sulfur gibt Gunpowder. Ach, so ist das. Nicht gewusst. Gut, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann hoffe ich, habe ich genug Eisen, um geile Werkzeuge und geile Waffen zu machen. Dann geht's ab. Vielleicht finde ich sogar noch ein bisschen im Nether ein bisschen Kobalt. Wir werden es sehen. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.